Oh, unser Auto steht hier noch. Jesse! Runter! Nicht zieh los hier! Alter, wie beim letzten Auto, das gibt es doch einfach nicht. Hände weg! Nicht was! Sorry, mein Fehler! Oh, nein! Oh, yes! Das ist nicht gut! Es wird wieder anstrengend! Das ist echt eine Scheiße einfach nur. Gefällt mir gar nicht hier. Dass ich das jetzt selber steuern muss. Komm schon, Jesse! Oh, da vorne waren drei goldene Dinger auf der Map. Könnte ich vielleicht auch mal da halten beim nächsten Mal, wenn ich da vorbeikomme. Mist! Ich hätte den lahmen Mechaniker am liebsten selbst zum Zombie gemacht. Hey! Kann ich helfen? Scheiße, ich weiß nicht. Was hast du, was ich brauche? Ich weiß ein bisschen was über Motoren. Den Schrotthaufen kriegst du nicht flott auch, wenn du ein Voodoo Mechaniker wärst. Außerdem habe ich einen Ruf zu verlieren. Besorg mir einen Wagen. Und zwar eine schicke, aufgemotzte Kiste. Wenn du Big D nach Hause bringst, gibt er dir was. Okay. Okay. Das ist nicht möglich. Ist Jesse noch drin? Ja. Ach du Kackes. Guck! Auch die kann man nicht, Alter! Was kann ich denn eigentlich? An... Wow! Schneller verdammt! Was kann ich denn eigentlich alles an Fahrzeugen? Warte mal ganz kurz. Was kann ich eigentlich an Fahrzeugen? Schrottwagen, Limousine. Shirts, Dampfwalze, Limousine, Limousine, Muscle Car. Oder halt dieses Ding, ne. Die Gabelstapler. Aber was ist denn eine Limousine hier? Ist auch irgendwo Truck dabei? Oh, der Herr will keinen Kaffee. Okay, gut dann nicht, du Arsch. Einfach treffen! Geht das als Limousine? Lauf! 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 War das hier die Straße? Ja. Alter, was ist denn? Was kann ich denn zusammenbauen? Ich raff das gerade nicht. So, lass noch mal ganz kurz gucken. Ich flipp gleich komplett aus. Motorrad und Dampfwalze. Motorrad und Limousine? Das ist verschlossen alles. Schrottbike. Oder warum kann ich das nicht machen? Oder ist es ein spezielles Motorrad gerade hier? Sportmotorrad. Gibt es da auch wieder Unterschiede? Was ist das denn für ein Käse gerade? Also das mit den Fahrzeugen ist ultra kacke einfach. Und dann kommt da teilweise so eine Scheiße raus. Das ist nervig. Das ist echt nervig. Das Fahrzeug ist echt erstmal nervig. Wenn du es dann hast, ja teilweise ist es schon geil. Teilweise ist dann, was hatten wir das letzte Mal? Dieses Maschinenpistolenbike oder so. Was war denn das für eine Kacke? Das fand ich jetzt nicht so pralle. Ach du Kacke, wo sind wir denn jetzt? Hier waren wir auch noch nie. Kommt man hier dahin? Ja, dann kommt man dahin. Geh sie bitte zur Seite. Oh, komm schon, komm schon, Nick. Komm schon. Lowrider ist auch wieder was anders. Das war ein, das war ein Muscle Car. Das war ein Muscle Car. Das hol los. Muscle Car war mit... äh, Limousine. Ja, mit Limousine. Ja, Jesse, wenn du drauf gehst, bist du selber schuld. Du wolltest ja den Kaffee nicht. So was magst du ja nicht. Und selber dir Sachen nehmen, dazu bist du ja zu dumm. Weg mit dir! Boah! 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 Irgendwelche Waffen oder sowas Ach du Scheiße, kannst vergessen Kannst vergessen, kannst vergessen Kannst vergessen, kannst vergessen Kannst vergessen, lauf doch Nick, du Spast Einfach den Psycho machen jetzt Hey Hier dran gibt's Essen Warum so leise, Zombies? Schlimmer Hey, wer zum Teufel ist das? Weg von meinem Essen Ist doch echt genug für alle da Ich sehe, wie du mich ansiehst Weißt du was? Ich will Kohlenhydrate Ich hasse Sellerie Ich hab Hunger Sie können das nicht alles essen Das wollen wir sehen Ich hab Hunger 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 Weg von meinem Essen Ihr dürren Kerle meint Ihr könnt einfach nehmen, was ihr wollt Was? Welt auf einem Silbertablett Himmel, er hatte doch nur Hunger Ich aber auch Arschloch Sie hatten schon mehr als genug Nimm's Du mensch Alter Alter! Wow! Oh, oh, Jessie's glitched. Oh, oh, Jessie's glitched. Was ist denn das für... Was hatten die da für einen Preis gewonnen, ey? Wettessen oder was? Ich bin selber gleich tot. Mann, doch ekelhaft! Yes! Nein! Mehr kriegst du nicht! Scheiße, scheiße, scheiße! Scheiße, scheiße! Scheiße, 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 scheiße! Ich fühle mich schlecht! Oh mein Gott! Oh, total aufgebläht! Du brauchst mir Bauchschmerzen! Du kleines Schwein! Ent- ohne Headset! Erot! Mensch! Die Sieg! Sieg! Rundstück! Sieg! Sieg! Der Schreier wird ja nicht hinweg. Sieg! Sieg! Sieg!